Hallo, hallo, ich bin der Radio Kart, es fängt gerade an, ich bin gerade aufgestanden, darum sehe ich scheiße aus. Also, das ist wieder keine Entschuldigung, ich sehe immer scheiße aus, aber heute sehe ich besonders scheiße aus. Nein! Ah nein, die habe ich sogar wählen. Ja! Nein, ich bin nicht mehr mit dem Cheater zusammen. Vorher haben wir so einen Cheater gehabt. Also so einen scheiß Hacker. Der hat unglaublich viele Punkte, irgendwie 39'000 oder so. Oh, schau, die lachen da rein. Hahaha, es ist so lustig. Oh, jetzt, den Superstart haben wir letztes Mal nämlich verpasst, aber das Mal haben wir perfekt genommen. Und in die Kurve liegen. Komm, Baby Boser. Woo, das Auto. Das war kein Auto gewesen. Nein! Ah, die hat den Kur. Nein! Mann, ich han eigentlich. Komm, jetzt da. Yes! Noch ein Item können snacken. Wow, Baby Boss. Wie? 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 Ich bin an dem vorbei gewesen, das hat jeder gesehen. Dafür muss ich mit meinen Drift-Skills wieder raus. Drift like a fucking bad! Me, me. What the fuck, wer ist er? Oh, der hat mich extrem abgelenkt. Ah, Doppel-Items. Woo! Woo! Whoa! Too fast, a little too fast. Oh, gegen das Schild. Yes. Da, fick dich. Keine Lust auf dich. Komm, kleb mir am Arsch an. Ich fick dich. Ich. Oh, Nein, fuck, das habe ich auch nicht wollen. Nein! Nein! Gui! Nein, komm! Verpiss dich! Oh. Ah! Oh, fast wäre ich noch. Nein, das habe ich auch nicht wollen. Mann! Okay, die Runde wird nicht genommen. Ja, gut, einen habe ich eingeholt wenigstens. Gut, den hole ich auch noch. Oh, das hätte ich können holen. Woo! Zweiter. Das bekommen wir besser an. Nächste Runde, zwei erster Platz. Da, wir können wieder ein bisschen auswählen und wir nehmen Tic Tac Trauma. Weil ich habe Tic Tac gern. Product Placement, ich bekomme Geld. Tic Tac. Oh, bitte nicht die Sandwüste. Oder Marios Piste. Tic Tac, Tic Tac über alles. Ich frage mich, wieso sie dort so einen goldenen Plömsel aufgehängt haben und nicht so ein Tic-Tac-Tac angestellt haben. Erstens hätten sie mehr Geld bekommen für das Product Placement. Ich meine, wenn sie Scheiß machen, könnten sie es doch wenigstens offensichtlicher machen, gibt es mehr Money. Und, oh, nein, oh yes, meine Piste. Ich rasiere, wahrscheinlich nicht. Wahrscheinlich werde ich penetriert von allen Items, die man nach mir fliegt. Ey, schau mal, ich habe schon 2900 Punkte. Ich habe 2090 gemeint. Woo, da bin ich, das ist der Levin. So sehe ich auch in echt aus. Weil ihr ja nicht mein Gesicht seht. Macht keinen Sinn, ist aber logisch. Also komm. Oh, der hat auch den Baby Bowser. Aber er hat einen scheiß Karren. Darum hat er letztes Mal gewonnen. Es war Glück gewesen. Und trifft er. Und ein Sprung. Habt ihr gesehen, der schöne Salto. Oh, das war leicht schlecht gewesen. Also leicht sehr schlecht. Geh weg von mir! Mann, niemand hat dich gern. Akzeptiere das endlich. Ja, ich bin da extra reingekommen, ich habe das Doppel-Item wollen. Bin ich am 5. Platz, das spielt keine Rolle. Jetzt einfach drüber fliegen, drüber fliegen, drüber fliegen, drüber fliegen. Und Bombe! Oh, Akbar! Nein, ich habe mich selber verwünscht. Nein! Weg! Nein! Oh! Der scheiß Mario. Mario finde ich so einen unnötigen Charakter in der Mario-Spielerei. Alles, was der macht, ist ein bisschen Röhrengumpen und rausgumpen und wieder reingumpen und dann steht er auf Bild. Ich glaube, der hat... Nein, der hat Halluzinationen. Oh, mein Leben. Oh, mein Leben. Oh, mein Leben. Okay, es gibt eine dritte Runde. Ah! Allahu Akbar! Eigentlich ist das voll brutal, weißt du, wenn du dir so nachdenkst, wenn du so denkst, stell dir vor, so ein Akku an und irgendwann packt einer einfach so einen Flammenwerfer und schießt so Feuer für. Ah, hättest du mir Item weggenommen. Ich wäre verrückt worden. Woo! Pilz! Woo! Nochmal ein Pilz! Woo! Stern! Jetzt einfach nicht da runtergehen. Und ein Salto oder Lachen. Da hast du. Oh, und ich habe Windschatten. Das ist vollkommen sick. Wenn du einen kleinen Windschatten bekommst, dann wirst du gerade 100 km/h schneller. Da hast du. Jetzt muss ich dich noch überholen. Da hast du. Und damit es sicher langt, gibt er gerade einen zweiten hinterher. Nach einer kurzen Pause habe ich die SD-Karte auswechseln. Jetzt gehen wir wieder online, regional rennen. Jawohl, das passt so. Nein, ich will einen anderen. Ich will einen anderen Michi. Nein, der ist zu fett. Nein, der sieht zu blöd aus. Nein, die sind zu dumm. Und Hund? Nein, ich nehme nicht den Hund. Ich nehme den Vogel da. Nein, das ist ein Baby. Ah, das ist gar nicht der Schnabel, das ist ein Nuki. Das habe ich nie gemerkt. Sollte ich den Schigui nehmen? Nein. Nein. Ja, ich nehme den Schigui. Aber in schwarz. Ja, das passt so. Woo! Ich bin beim nächsten Rennen dabei. Der hat Goldreifen. Der heisst Tim. Mein zweiter Name ist auch Tim. Ja, lustig, aber der ist erst 6. Der wollte ich nicht zuschauen. Wir sind alle schon im Ziel. Was sagt mir? Woo! Ah, und ist vorbei. Ja, Sorbeland! Sorbeland ist meine Lieblingsmap. Die erinnert mich immer an Sorbet, als Glasse. Ich habe Sorbet sehr gerne. So fruchtig und so süß und so. Genau so. Schau mal, sie hüpfen, wenn ich oben. Oh, fuck, ich habe eine Turbo-Tart wieder verpasst. Oh, bitte, lass uns nicht wieder eine Scheißrunde werden, wie die zwei, die ich davor aufgenommen habe. Aber es müsste eigentlich klappen. Woo, ich fahre im Kreis. Oh, okay, das wird eine Scheißrunde. Oh, ich darf noch mal eine Runde auf. Ich habe noch anderes so als YouTube-Videos. Leck. Könnt ihr mich nicht mal die Bühne laden, kann ich nämlich das aufhören und dann kann ich auch mein Haushaltszeug wieder machen. Da bin ich wieder. Haha. Oh, der ist knapp an mir vorbei. Wo ist der Erste? Ah, da vorne, das geht eigentlich noch voll. Komm, gib mir Windschatten. Gib mir Windschatten! Oh, ich bin schnell. Und voller Tinte. Münze, Münze. Nein, wieso nimmst du mir alles weg, was ich erreicht habe in meinem Leben? Das ist alles, was ich erreicht habe in meinem Leben. Oh ja, Feuer. Nein! Du so. Du bekommst eins in die Fresse. Hey, hey, hey. Gip, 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 gip. Oh, fuck. Aber ich bin erfolgreich seinem Feuer ausgewichen. Nein, lass mich allein, Mann! Das ist mega nett. Jetzt habe ich wieder eine Chance zum Gewinnen. Oh, der hat nur eine Münze. Nein, nicht einen roten. Komm, ich hätte eine Chance gehabt. Ich hätte nur seinen Budi müssen gräben. Ja, komm, noch einen roten. Ah, nein. Ah, schau, ich bin schwarz. Ja, ich bin ja eh schwarz, aber wer hätte eigentlich den Blau jetzt noch verrutscht? Egal. Oh nein, das bin ich winke. Ich bin der Levi. Ich nehme, glaub, noch mal eine Runde auf. Vielleicht werden wir das mal Erste. Wir können auswählen. Donut-Ebene habe ich nicht gern. Die Excite schon. Nein. Party, nein. Die Excite Bike. Will ich auch. Oh. Ich glaube, es gibt den Excite. Die Huso. Wieso will die? Oh. Wieso will die Donut-Ebene? Donut-Ebene ist richtig scheiße. Wieso kann ich nicht noch etwas sagen? Mit Bewegungssteuerung. Oh, ich muss noch duschen. Stinken. So, ich schaue wieder auf mich euch. Jetzt gibt es ein bisschen Real Talk. Ich habe ja vielleicht mal gesagt, also es hat eh niemand gehört, in meinem Vietnam-Vlog. Es gibt vielleicht eventuell am Mittwoch auch ab und zu ein Video. Ich kann sich noch ein bisschen rausschieben, weil ich habe keine Motivation gefunden. Oh, der Oslo! Da, der Oslo 04. Der Knolle, geil. Es gibt einen Screenshot. Vorher hatte ich einen Hacker gehabt. Scheiß Cheater bei mir wieder rum. Schau, der guckt. Yeah. Das ist weißt du, geil. Wenn du humpst und dann wird seine Sicht, also sein Charakter wird Force Field auf die Seite geschaut. Deine Mami! Weißt du, dass sie dich nicht gerne gehabt hat? Genau wegen so Aktionen. Sie hat immer gesagt, bis nicht zum Levin, und du hast einfach gedacht, nö. Und darum hat sie dich zur Adoption freigegeben. Da! Fressen meine Feuerbälle! Ja, fressen. Friss am Hinteren sind. Es wird wieder rumgeschupft. Ich bin der Levin, hallo! Habt mich gern, da bin ich. Ja, komm, Knolle, niemand hat dich gern. Du bist Österreicher. Hitler. Der Hitler ist auch aus Österreich gekommen. Gib Gas! Vierter wollte ich noch werden. Einfach nicht vom Knolle abziehen lassen. Ich kann mich wahrscheinlich vom Knolle abziehen. Um Item kommt noch bevor. Yes, nein! Ah, Vierter. Ich glaube es noch vor dem Knolle. Wieso fährst du da weg? Yes! Vor der Knolle. Gut, das war die nächste Runde. Ich